. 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 In l . . . Deine Eltern glauben, dass du schwul bist. Wieso das denn? Tja, das frage ich mich ja auch.